Das Umfeld, in das unser Prophet sallallahu alaihi wasallam hineingeboren wurde. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam wurde im Jahre 571 nach Christus in Mekka, einer Stadt auf dem Gebiet des Hedschas westlich der arabischen Halbinsel, geboren. Er verbrachte hier seine Kindheit und seine Jugend. Nachdem er mit 40 Jahren zum Propheten ernannt wurde, verbrachte er weitere 13 Jahre in Mekka und verkündete den Menschen die islamische Religion. Im Jahre 622 wanderte er von Mekka nach Medina aus. Nachdem er die letzten 10 Jahre seines Lebens in Medina verbracht hatte, verstarb er hier im Jahre 632 nach Christus im Alter von 63 Jahren. In diesem Zusammenhang ist es notwendig, erst kurz das Umfeld kennenzulernen, in das unser Prophet sallallahu alaihi wasallam hineingeboren wurde und aufgewachsen ist, bevor wir uns seinem Leben widmen. Die arabische Halbinsel befindet sich an den Schnittpunkten der Kontinente Asien, Afrika und Europa. Die wichtigsten Städte der Region Hedschas im Westen der Halbinsel sind Mekka, Medina und Taif. Die Stadt Mekka trat als religiöses und wirtschaftliches Zentrum in den Vordergrund, denn die Kaaba als heiliges Gebilde seit dem Propheten Abraham alaihi salam befand sich in Mekka. Auch die zu bestimmten Zeiten im Jahr veranstalteten Wirtschaftsmessen waren ein weiteres Merkmal, das die Bedeutung der Stadt Mekka aufwertete. Auf der arabischen Halbinsel gab es keine reguläre Staatsstruktur. Die Araber lebten in Gemeinschaften, die in Clans, Stämme aufgeteilt waren. Die jeweiligen Stammesangehörigen standen einander in sehr engen Verwandtschaftsbeziehungen nahe. Die Tatsache, derselben Stammeslinie anzugehören, die Loyalität und die Solidarität, die auf dieser Basis gepflegt wurden, wurden höher bewertet als alle anderen Zugehörigkeiten. Wenn irgendein Stammesmitglied angegriffen wurde, rief er seinen Stamm um Hilfe. Seine Stammesangehörigen eilten ihm dann zu Hilfe, ohne in Erfahrung zu bringen, ob er im Recht war oder nicht, und kämpften gegen die Gegner und versuchten, ihn zu rächen.